Also jetzt bin ich so viel auf die Rennski unterwegs gewesen und auf präparierte Pisten und jetzt zieht's mich einfach einmal in die frische Natur, in den tief verschneiten Hängen. Aber irgendwie hab ich einfach Angst, ich kenn mich nicht aus. Jetzt ruf ich meinen alten Skifahrerkollegen an, den Gurgel Steff, der hat sich super ausgebildet und der kann mir sicher Tipps geben, dass ich das auch richtig genießen kann. Das brauch ich jetzt. Ja, super, Steff, dass du Zeit nimmst, dass du mich einmal auf ein Bierl einladest, dass ich mit dir auf eine Tour gehen kann, dass ich das auch richtig genießen kann, weil ich hab wirklich, ehrlich gesagt, richtig Angst. Zuerst einmal reden, was hast du vor, Material checken. Wir brauchen einfach, wenn wir ins Gelände gehen, die volle Lawinenausrüstung. Sprich, ein Lawinen-Airbag, Rucksack, eine Schaufel, eine Sonde und ein LVS-Gerät. Okay, Manni, dann schauen wir mal rein, was wir für eine Warnstufe haben, gell? Jetzt, wir haben im unteren Bereich Lawinenwarnstufe 1 und oben drüber ab der Baumgrenze einen Dreier. Ja, weiß ich, wo ich da bin? Grundvoraussetzung, dass wir uns die Wettersituation anschauen, auch mit Neuschneeprognosen und Neuschneezuwächse, was entscheidend sind. Ja, du weißt aber schon, früher war die schnellste Linie die kürzeste. Ja, es kann aber die letzte Linie sein. Ja.